Es ist alles eitel. Du siehst, wohin du siehst, nur Eitelkeit auf Erden. Was dieser heute baut, reißt jener morgen ein. Wo jetzt und Städte stehen, wird eine Wiese sein, Auf der ein Schäferskind wird spielen mit den Herden. Was jetzt und prächtig blüht, soll bald zertreten werden. Was jetzt so pocht und trotzt, ist morgen Asch und Bein. Nichts ist, das ewig sei, kein Erz, kein Marmorstein. Jetzt lacht das Glück uns an, bald donnern die Beschwerden. Der hohen Tatenruhm muss wie ein Traum vergehen. Soll denn das Spiel der Zeit, der leichte Mensch, bestehen? Ach, was ist alles dies, was wir vorköstlich achten, Als schlechte Nichtigkeit, als Schatten, Staub und Wind, Als eine Wiesenblum, die man nicht wiederfindt, Noch will, was ewig ist, kein einig Mensch betrachten. und dann kann man nicht wiederkommen. Und dann kannst du das für dich sein. Das für dich ist, was wir machen.